Du kannst mal da bleiben. Eben, wir können unsere Einheiten auch nur modernisieren, wenn sie in unserem Gebiet sind. Und da sind sie ja nicht. Und darum bleiben die Schleuderschützen und sind ziemlich scheiße. Ja. Ah, okay, irgendjemand ist so blöd und hat seine Hauptstadt verloren, ja. Pech für dich. Mir nicht. Ich bin zufrieden. Wir haben ein bisschen Kultur entdeckt, super. Du, was ist das? Ist das Eisen? Nein, Eisen haben wir noch genug. Ah, da über. Da, Heideland. Siedler, du gehst mal tauen. Du gehst da rüber. Du gehst da hoch. Du Bautrupp gehst mal da hoch. Produktion wählen. Kultur. Da brauchen wir Kultur. Stallungen. Ich mache da mal Stallungen. Und oben eine Waffenkammer. So. Und da oben auch Waffenkammer. So. Wir müssen das. Ja, wir müssen unseren Einheiten ein bisschen mehr EP geben. So. Weil sonst sterben sie nachher ziemlich schnell. Wir haben fast kein Gold mehr, wieso das? Verstehe ich nicht ganz, aber wieso? Nur noch ein Gold? Hä? Warum geht das so runter? Kann mir das jemand erklären? Das ist alles schon gebaut worden. Das ist schon gebaut worden. Seehof. So. Gut, kannst du eigentlich auch über. Was baust du mir da unten? Ja, ein Leuchtturm. Benötigt Befehle. Ja, dann gehst du da über. Du Siedler gehst da. Und du müsstest mir eigentlich mal so einen Marktplatz wieder bauen. Oder Handelsposten, sorry. Du gehst mal da hoch. So. Pause machen. Mit denen können wir eigentlich nichts machen. Das ist es leider. Ich kann auch eben beim anderen Spiel, das ich gemacht habe. Ich habe dort so viele Leute gehabt, aber einfach veraltete Sachen halt. Hoi, Ni hao, wie geht's dir? Hoi. Ah, okay. Okay. Dich werden wir, glaube ich, nicht reinnehmen. Florenz und Nickbock hat nicht so den Krieg erklärt. Florenz. Wir werden gute Kollegen sein. So, du hast alles gebaut. Wir brauchen ein bisschen Gold wieder. So. Du könntest schnell Pause machen. Du auch. Wir haben wieder -1 Zufriedenheit. So. Ach stimmt, ich hab, glaube ich, etwas erforscht, dass ich jetzt schneller könnt über Wasser sein. Jetzt kann ich schneller die Leute überbringen. Das ist cool natürlich. Also ich glaube, ich greife erst an, wenn ich da alles voll Leute habe, weil sonst haben wir keine Chance. Und ich bin natürlich ja auf der neuesten Stand von der Technik sein. Kapstadt hat Nebukadnezar den Krieg erklärt. Super. Das gefällt mir immer mehr. Ah, Dublin hat mir ein bisschen Gold gegeben. Cool. Du gehst da hoch. Du gehst da runter. Nächste Runde. Du baust einen Handelsposten. Ja, ich mach mal das zuerst noch. Weil wir haben noch zu wenig Einheiten, um wirklich angreifen. Aber nachher sind wir auch die Fies, die einfach angreifen. Und er kann nicht wirklich mich angreifen, weil eben, er muss da über die riesige Wasserfläche. Dann, ja, muss er noch mit dieser Stadt da durch. Wie heisst die schon wieder? Warte schnell. Belgrad. Und die haben es auch nicht so gerne, eben, wie ihr seht, wenn die durchgehen. Ja. Und dann eben muss ich bei meiner Stadt oben anfangen und dann kann ich immer schneller Leute anziehen. Und dann habe ich eben immer etwas voraus. Darum will die Stadt dort hin. Eben, die Stadt hat auch 23, oder? Die hat noch Burg, die hat eine Stadtmauer. Und ja, ich kann dann da schnell Leute produzieren. Eben, die sind ja auch schnell da oben. Dann da, die hat 22, die hat 27. Ja, also, was willst du noch mehr? Und die hat 15. Ja. Muss sich die Stadt da gründen? Da noch eine und da noch eine. Das wäre natürlich auch super. Ja, und Brandenburger Tor, ja, schön für euch. Aber jetzt haben sie neue Zeit erreicht. Aber ist seltsam. So schnell, wie man es macht in der Technologie, die anderen Affen, da sind einem immer noch voraus. Schaut mal, die haben schon andere. Wir sind noch, haben die noch. Und die haben schon bessere, also nicht bessere, auch modernere Bauarbeiter. Das kann doch irgendwie nicht sein. Tempel brauchen wir nicht. Brauchen wir auch nicht, brauchen wir auch nicht. Waffenkammer, Aquädukt. Aquädukt. Würde ich behaupten. Ja, gut. Und oben. Ein Tempel. Tempel. Kornspeicher. So. Siedler. Da rauf. Soll da Stadt gründen? Das ist schon cool. Quebec. Ich glaube, das ist nicht so ideal da. Das habe ich auch nie ausprobiert. Kann man auf einer festigen Stadt gründen? Ich bin mir nie sicher. Ich könnte. Probieren. Ja, probieren wir mal. Aktion wählen. Ja. Kannst du etwas kaufen? Ein Monument. Und Fisch.